Smotrip, immer wieder, here we go. Ich bin gespannt auf den Sound jetzt. Premiere? Okay. Fühl mich wie neugeboren, wenn es mich wieder erwischt. Alles beginnt von vorn, ich verlieb mich wieder und wieder in dich. Hin und wieder geh ich fort, geb dir mein Wort, wir verlieren uns nicht. Und alles beginnt von vorn, ich verlieb mich wieder und wieder in dich. Immer, immer, wieder, wieder, immer, wieder neu. Immer, wieder, immer, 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 wieder neu. Immer, immer, wieder, wieder, immer, wieder neu. Immer, wieder, immer, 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 wieder neu. Hin und wieder geh ich fort, geb dir mein Wort, wir verlieren uns nicht. Und alles beginnt von vorn. Warum ist Motrip so gut? Könnt ihr mir sagen, warum Motrip so ein geiler Künstler ist? Es ist wirklich unfassbar. Ich finde Motrip, was war denn das Letzte, was wir gehört haben? Ich komme nicht mehr drauf. Aber so wie du bist beispielsweise und so. Ich finde Motrip hat so richtig brutal krasse Lines irgendwie am Start. Ey, Tamchicks, vielen lieben Dank. Liebe geht raus für dein Resub, ey. Willkommen zurück, Dankeschön. Und ich verlieb mich wieder und wieder in dich. Immer, immer, wieder, wieder, immer, wieder neu. Immer wieder, immer, immer, immer wieder neu. Ich musste für sie nie ein Held sein. Oh ja, die Stimme. Ich lieb seine Stimme. Es musste für sie nie ein Pelz sein. Es muss nicht das Riesenhotel sein. Sie schläft mit mir in einem Zelt ein. Mädchen wie sie kriegst du nie mit einem Geldschein. Süß zum Dahinschmelzen wie Karamelleis. Sie will ein Rebell, kein mit Friedensnobelpreis. Ich merke, bei ihr kann ich wieder ich selbst sein. Sie wusste, worauf sie sich einlässt. Ein Mann, der seine Frau nie allein lässt. Dreh oft meine Runden, bin weit weg. Ich find's geil, wie Roos einfach so dasteht in dem Videoshot und einfach immer in die gleiche Richtung wegguckt. Worauf sie sich einlässt. Ein Mann, der seine Frau nie allein lässt. Dreh oft meine Runden. Roos habe ich, by the way, noch nie rappen gehört. Ist doch. Ich dachte, er macht nur so Interviews. Weit weg, doch bleib mit dir weiter verbunden. Ich kenne ihn auch safe nicht. Also wirklich, ich habe keine Meinung, aber ich kenne ihn nicht. Live-Chat, wir können all die Wolken verschieben. Tausende Gründe, sich neu zu verlieben. Wollten uns nie für die Leute verbiegen. Sonst wären unsere Träume nur Träume geblieben. Fühl mich wie Neugier. Als alter Skaterboy appreciate ich den Shot hier. Guck mal, das ist. ich fühl mich wieder wie 15. Fühl mich wie neugeboren, wenn es mich wieder erwischt. Alles beginnt von vorn, ich verlieb mich wieder und wieder in dich. Hin und wieder geh ich fort, geb dir mein Wort, wir verlieren uns nicht. Und alles beginnt von vorn, ich verlieb mich wieder und wieder in dich. Immer, immer, wieder, wieder, immer, wieder neu. Immer, wieder, immer, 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 wieder neu. Immer, immer, wieder, wieder, immer, wieder neu. Immer, wieder, immer, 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 wieder neu. Wait, Roos rappt gar nicht? Er steht nur im Titel wegen hiphop.de. Ah, okay. Ich hätte es gedacht, er hätte auch einen Rap-Part. Embryo von ihm ist Gänsehaut pur safe. Bei Embryo, da habe ich wirklich so, da habe ich auch eine persönliche Story dazu. Deswegen hat mich der ein bisschen eiskalt erwischt. Da ist auch eine Reaction auf meinem Channel, checkt die gerne. Leute, wir sind kurz vor 30.000 Subs. Liebe geht raus, nochmal in den A-Squad. Das ist auch ein sehr, sehr krasser Moment. Ich weiß es noch, ich habe auf Embryo, glaube ich, im Livestream reacted und so. Und ich gesagt, ich kann jetzt gar nichts mehr machen, weil ich habe halt auch die Erfahrung machen müssen, sozusagen. Geh ich fort, gib dir mein Wort, wir verlieren uns nicht. Und alles beginnt von vorn, ich verlieb mich wieder und wieder in dich. Immer, immer, wieder, wieder, immer, wieder neu. Immer, wieder, immer, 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 wieder neu. Schlaf neben dir ein und du siehst mich, ein Feuer, das niemals erlischt. Wach neben dir auf und verlieb mich, wieder und wieder in dich. Schlaf neben dir ein und du siehst mich, ein Feuer, das niemals erlischt. Wach neben dir auf und verlieb mich. Wow, krass. Der Song, also wenn ich den jetzt so die Lyrics auf dem Blatt Papier lesen würde, würde ich sagen, okay, ich will mal anhören, wie das so klingt, ne? Und dann könnte ich schon denken, das ist vielleicht ein bisschen zu sehr cheesy, aber wenn Motrip das so rappt, hört sich das mega nice an. Wieder und wieder in dich, immer, immer, wieder, wieder, wow. Immer, wieder neu. Immer, wieder, immer, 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 wieder neu. Immer, immer, wieder, wieder, immer, wieder neu. Immer wieder, immer, immer, immer wieder neu. Hin und wieder geh ich fort, geb dir mein Wort, wir verlieren uns nicht. Und alles beginnt von vorn, ich verlieb mich wieder und wieder in dich. Immer,
Guck mal hier, Roos hat das Ganze produziert. Okay, ich dachte schon, er würde auch irgendwie rappen in einem Song oder so. Aber Motrip, ich sag's, wie es ist. Motrip ist wirklich ein Artist, der für mich meiner Meinung nach wirklich zu wenig Beachtung bekommt. Ich weiß nicht, vielleicht werdet ihr sagen, oh Quatsch, stimmt nicht. Roos ist mega krass bekannt und hier und da. Aber ich finde, er müsste noch bekannter sein. Ich finde, er müsste noch mehr, also Publicity kriegen. Ich weiß nicht, was es ist, aber ich finde, Motrip hat einfach so eine krasse Stimme. Er hat coole Texte. Es ist wirklich so Feel-Good-Music, die du immer hören kannst, die dich auch wirklich inspiriert, beflügelt. Mach das! Roos ist der Bruder von Sinan Shi. Guck mal, ihr teacht mir so viel heute. Ey, Motrip hat so krasse Lyrics, ihr teacht mir, ihr bringt mir so viel bei. Ich finde das cool. Ey, Squad, danke schön. Motrip hat bei Sinan okay. Sing Mein Song. War Motrip bei Sing Mein Song ruflos? Ey, schön, dass du da bist im Escort. Wie geht's dir, mein Freund? Ich muss noch so viel lernen. Motrip ist wirklich ein krasser Künstler. Wirklich, ich sag das jetzt wirklich, ich mag ihn wirklich sehr. Ich finde, er ist sehr erwachsen. Er hat wirklich eine Herangehensweise an Musik, die ich wirklich sehr, sehr schätze. Krass. Safe geil.